So, Hallöchen Leute, hier habe ich schon mal die Festplatte und habe jetzt auch den Adapter gekriegt. So sieht der aus. Hier hast du zwei Kondensatoren, dann haben wir hier den IDE-Anschluss. Hier haben wir die Molex-Buchse. Hier haben wir zwei so weiße Dinger. Das könnten Jumper sein. Dann hier noch ein paar Chips. Hier, das wird wahrscheinlich so ein Controller sein, der umwandelt. Oder keine Ahnung. Ja. Und so ist das dran. Und dann kann man das so irgendwie so in den PC einschieben. Und dann kann man hier das Molex-Kabel vom Netzteil anschließen, hier der IDE-Stecker. Und ja. So, hier haben wir den Enermax PC. Und hier habe ich das jetzt mal so zum Testen. Strom schon mal. Dann kommt dann hier nachher das IDE-Kabel dran. Dann starten wir mal die Kiste. Hier ist es. Ups. Hier ist ja das IDE-Kabel. So, da. Und Power. Hier hast du sogar eine LED. Da. Dann wünsche ich noch einen schönen Tag, dann Daumen hoch, abonnieren und das war's. Ja, wird jetzt irgendwann mindestens funktioniert jetzt mit der Installation, kommt auf jeden Fall noch ein Video. Alles klar. Und ciao. Und auch den Daumen hoch machen.